Ein Morgen, Paris wird geweckt von den Glocken Notre Dames. Der Fischer fischt Fische, der Bäcker, der bäckt zu den Glocken Notre Dames. Zu den Großen, die dröhnen wie Donner, zu den Kleinen, so sanft wie ein Lamm. Das pockende Herz dieser Stadt ist aus Erz wie der zwei Kinder nahm sich ihrer an unterm Dach von Notre Dame. Claude umsorgte den jüngeren Bruder, der hieß Sehr und war hübsch und voll Scham. Und sie wurden hier groß mit Gesang und dem tosenden Klang. Die Klang von Notre Dame. Welch ein Segen, lieber Bruder, hier im Dom zu sein. Hier ist unsere Zuflucht, unser Hort, Tag aus, Tag ein. Komm mit mir, Bruder, ich geh in die Stadt, um etwas Spaß zu haben. Nein, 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 du musst hier bleiben und an deinem Katechismus arbeiten. Nein, du musst das lernen lassen und etwas trinken gehen mit mir. Ich werde nicht wieder lügen, deinetwegen, wenn du zu spät heimkommst. Oh doch, das wirst du, mein lieber Bruder. Du hältst zu mir! Fromm war Claude Follow, als ehrbarer Mann weihte er sich Notre Dame. Aber sein haltloser Bruder Sehan wollte weg von Notre Dame. Und obwohl er den Bruder sehr liebte, sah Claude Follow voll Sorge und Gram. Wie Sehan mit der Zeit mehr und mehr sich befreite vom Zwang. Vom Zwang von Notre Dame. Sehan, wo bist du gewesen? Warum warst du nicht in der Abendmesse? Du hast Geburtstag, lass uns feiern. Ich habe ein Geschenk für dich. Eine Freundin von mir. Ein Zigeunermädchen? Alles Gute zum Geburtstag, Claude. Lass das! Claude, was geht dir vor? Nichts, Vater. Wirklich nichts. Claude, sag's ihm, Sehan. Wenn du's nicht tust, tu ich's. Fort mit dir, Sehan, hier ist jetzt nicht mehr dein Zuhause. Fort, aber Pater, diesmal bleibt mir keine Wahl, dein Bruder muss hinaus. Und Frollo hörte mehrere Jahre lang nichts mehr von seinem Bruder. Unterdessen Frollo stieg höher in Rang und Funktion, nie verließ er Notre Dame. Brachte es bald bis zum Erzdiakon, das heißt Herr von Notre Dame. Eine Botschaft kam an eines Tages, eine Nachricht vom Bruder Sehan. Da stahl Frollo sich fort und schlich zu einem Ort sehr weit weg. Weit weg von Notre Dame. Hallo, mein lieber Bruder. Sehan, wo warst du all die Jahre? Unterwegs. Wir wurden von Stadt zu Stadt gejagt. Ich bringe dich nach Hause. Liebster Bruder, komm mit mir aus diesem grauen Notquartier. In Notre Dame verschaff ich dir Asyl und Zuflucht. Bleib nicht hier, vertrau auf mich, an Leib und Seele heil ich dich. Notre Dame bleib ewiglich Heim und Zuflucht. Erspar mir deine frommen Sprüche. Sie kommen sowieso zu spät für mich. Aber falls du jetzt endlich die Barmherzigkeit entdeckt haben solltest, es gibt da jemanden, dem du wirklich helfen kannst. Ein Baby? Deins? Nimm es zu dir.
wenn du ein Herz hast. Jehan! Oh, Jehan! Muss man verstecken. Andern Menschen wäre diese Scheusal wieder leer. Doch ich will ihn nähren und lehren, damit er lebt durch mich und denkt wie ich. Und Frollo gab dem Kind einen Namen. Einen schlimmen Namen. Denn er bedeutet Missgestaltet. Quasimodo. Und wer aufmerkt, der hört eine Frage seither in dem Klang von Notre Dame. Mensch oder Scheusal, wer ist jeweils wer?